Gerd Rundhammer, komme aus Guisern. Das ist ein Sunbeam 20 HP, Baujahr 32. Hat 3300 Kubik, 75 PS. Das Auto habe ich vor nicht ganz 2 Jahren gekauft, ist fahrfähig gewesen. Und beim Durchschauen, dass man die wichtigsten Sachen durchschaut, kommt man auf etliche Sachen drauf, was dann nicht passen. Da habe ich einige Sachen machen müssen, dass er wieder fit wird für die Straßen wirklich und dass man längere Touren fahren kann. Meine erste Fahrt war bei der K&K Wertungsfahrt. Da sind wir 200 Kilometer jetzt gefahren, letztes Wochenende. Hat tadellos durchgehalten, hat mir recht gut gefallen. Sehr schwierig war das eigentlich, dass man zu Teile kommt, beziehungsweise überhaupt technische Daten kriegt. Ich habe keine andere Chance gehabt, dass ich zum Sunbeam Club dazugehe. Sunbeam Club findet man alles in der Historie, findet man sogar Produktionsnummern. Kann man genau ausstellen, ob die Achse zu dem Fahrzeug dazugehört, ob das Getriebe. Also das ist alles identisch zu den Unterlagen, die ich bis jetzt gefunden habe. Man muss sich viele Sachen selber anfertigen, du kriegst viele Sachen überhaupt nicht. Wenn man nicht handwerklich ein wenig geschickt ist, wird man da nicht viel zusammenbringen. Also der Aufbau ist aus Holz, das ist Alu beplankt und ist direkt von der Firma Sunbeam damals gebaut worden. So eine Besonderheit. Erstens einmal der Bügel da, der ist aus dem Grund entstanden, dass die Motorhaube nicht wirklich da hinten aufliegt. Sonst hat man da über die Motzen dabei und der Bügel verhindert das, dass das direkt aufliegt, die Motorhaube. Eine andere Besonderheit ist, was ich eigentlich nie gesehen habe, mit einem Thermostat gesteuert. Das wird über den Kühler, über den Kühlwasser gesteuert und da öffnen sie die Lamellen dann außen. Wie ich das gekauft habe, das ist alles gesteckt, das war alles desolat. Dann haben wir da einen Zenithvergaser drauf. Der Zenithvergaser, wenn man im Internet was sucht von dem Typ, da gibt es nichts. Du findest nur über den Sunbeam Club ein bisschen Unterlagen dazu, dass man zumindest ein wenig weiß, was ist für Bedüsung drinnen, solche Sachen. Ersatzteile kriegt man überhaupt keine. Alles soll man anfertigen. Und da hat noch keinen Ölfilter nicht. Da ist ein Spaltölfilter drinnen. Das geht entweder, dass man das händisch dreht, oder beim jeden Betätigung der Kupplung wird automatisch der Ölfilter wieder gereinigt. Okay, dann fahren wir los. Zum Fahren geht eigentlich ganz klasse. Ist ein bisschen schwerfällig zum Fahren, fast ein wenig wie LKW. Und durch die hydraulischen Bremsen, was der schon hat in 32er Jahren, ist das eigentlich voll fein zum Bremsen.